Tag 3 unseres Bühnenprogramms. Herzlich willkommen, Light in Building 2022. Und ich mag sagen, heute haben wir einen Schmankerl aus Österreich, Herr Professor Diplom-Ingenieur Achammer, BIM and Beyond. Ein wunderbarer, tiefer Einblick in die Welt von BIM, wo alle darüber sprechen. Ich glaube, es lohnt sich zu lauschen. Wir können viel mitnehmen. Herr Professor Achammer, die Bühne gehört Ihnen. Vielen Dank. Schönen guten Morgen, meine Damen und Herren. Ich habe gerne der Einladung Folge geleistet, um ein bisschen aus unserer Erfahrung zu plaudern. Wer sind wir? Wir sind Architekten und Ingenieure mit etwas über 1000 Mitarbeitern in Zentraleuropa, Österreich, Deutschland, Schweiz und ein bisschen im erweiterten Altösterreich, ja, vom Baltikum bis nach Griechenland. Und wir beschäftigen uns seit über 10 Jahren mit Building Information Modeling, was natürlich einem integralen Planer, der von diesen 1000 Leuten sind 600 Architektinnen und 500 Nicht-Architektinnen, also Elektroplanerinnen, TGA-Planerinnen, Tragwerksplanerinnen. Das heißt, wir haben da einige Erfahrung. Wenn ich Sie in dieses Thema einführe, dann vielleicht einmal mit ein bisschen selbstbewusst zum Frühstück. Ja. Wir sind mit die wichtigste Industrie der Welt. Wir wissen das nur nicht oder wir tragen es nicht vor uns vor. Wir haben die höchsten Umsätze, haben unter anderem mit die höchsten Mitarbeiterzahlen, solange wir sie noch haben. Wir sind allerdings auch verantwortlich für den höchsten Energiekonsum, für den höchsten CO2-Abdruck und unter anderem für 100% des Bodenverbrauchs. Und was erstaunlich ist, dass wir trotz dieser Bedeutung damit leben, dass wir seit 30 Jahren quasi keine Produktivitätssteigerungen haben. Was Sie hier sehen, die rote Kurve ist der Rest der Industrie, die blaue Kurve sind wir. Das heißt, die pendelt so an der Nulllinie entlang. Wir haben es in den letzten 20 Jahren nicht wirklich geschafft, produktivitätssteigernd zu arbeiten. Und warum das so ist, das werden Sie gleich sehen. Wenn wir über Innovation sprechen, das Schwarz-Weiß-Bild ist vor 100 Jahren gemacht, das Farbbild ist ganz neu, beide betonieren eine Decke. Ein Schweizer Kollege von mir an der ETH hat gesagt, der Unterschied im bunten Bild ist, die Männer tragen Helm. Und in Wirklichkeit zeigt das alles, was wir an Produktivität oder Nicht-Produktivität in den letzten 100 Jahren gewonnen haben. Ich behaupte, dass in der gesamten Wertschöpfungskette entwickeln, planen, bauen, ich bin selber Planer, gehöre mit dazu, wir Verschwendungen von 30 bis 50% akzeptieren. In Geld, in Zeit, in Materialien, in whatsoever. Und das dürfen wir eigentlich nicht länger so akzeptieren. Und warum ist das so? Weil wir in einer Kultur des Misstrauens, in einer Kultur des Gegeneinanders, in einer Kultur des Hintereinanders leben. Das fängt bei uns Planern an, ja. Der Architekt gegen den Haustechniker, der Haustechniker gegen den Tragwerksplaner, weil die alle miteinander streiten, ist der Beruf der Projektsteuerer entstanden. Also wir machen automatisch Schnittstellen untereinander auf, die im Rest der Industrie ganz undenkbar wären. Es gibt keine andere Industrie, die sich erlaubt, abteilig hintereinander zu planen. Die Automobilindustrie hat vor 50 Jahren ähnlich gearbeitet, da hat 60 Monate gedauert, bis bei Daimler vom ersten Entwurf ein Auto auf der Straße war. 60 Monate, heute dauert es 11, 12 Monate. Und warum? Weil eben sämtliche Disziplinen gemeinsam an einem Projekt arbeiten und gleichzeitig mit den Materiallieferanten, in ihrem Fall wären es die Produzenten, im Frühstadion arbeiten. Sie kennen in Deutschland die sogenannte qualitätsfördernde Trennung zwischen Planung und Ausführung, die natürlich schon im Ansatz ein Unsinn ist. Und warum ist das so? Weil eigentlich klar ist, dass in einem sehr komplexen Prozess die einzige Möglichkeit, Komplexität zu reduzieren, ist das Vertrauen. Das hat schon Nick Luhmann gesagt. Vertrauen ist die einzige Möglichkeit, um Komplexität aus einem System herauszunehmen. Und Vertrauen ist nun gerade jener kulturelle Inhalt, den die Bauindustrie nicht kennt. Ja? Wir sind vom Misstrauen, jeder gegen jeden und Gott gegen alle geprägt. Und warum ich das sage, und das führt mich über zu Building Information Modeling, das, was Sie hier sehen, wir müssen als erstes an dieser Kulturveränderung arbeiten.
Daraus resultieren neue Organisationsformen. Ich sage nur Vertikalisierung, Planer, Produktlieferanten, Ausführende in früher Phase zusammenarbeiten. Daraus entstehen ganz neue Prozesse. Denken Sie an den unzähligen Ausschreibungsprozess, den uns die öffentliche Hand vorgibt. Und dann, wenn das soweit ist, kann man sich der Technologie bedienen. Solange das sich nicht ändert, investieren Sie bitte keinen Euro in irgendeine technologische Geschichte, weil dann haben Sie nur einen Haufen zusätzliche Kosten, um danach schlechtere Pläne zu produzieren, als Sie es vorher gemacht haben. 2 Beispiele zu diesem Thema. Welche Industrie, meine Damen und Herren, überlässt die Produktwahl den Monteuren? Ich weiß, dass das ein bisschen chargiert klingt, ja, aber es ist so. Wir machen neutrale Produkte, geben es einem Monteur in die Ausschreibung und der wählt sich seine Produkte. Und in dieser kurzen Frist zwischen Vergabe und Montagebeginn soll ein neues technisches Projekt entstehen, das auf Kollision überprüft werden soll mit anderen Gewerken, die noch gar nicht geplant sind. Und Sie müssen in wahnsinnig kurzer Zeit 30, 40, 50.000 Artikel auf Lager liegend haben, um in dieser ganz kurzen Zeit zu liefern. Und das alles, meine Damen und Herren, für einen Planungsprozess, wo wir eigentlich 18 Monate früher die Produkte kennen, die wir brauchen. Zweites Beispiel, welche Industrie beschafft ihre Teile über den Großhandel? Es gibt keine Industrie, die sich das leisten kann, außer die Bauindustrie. Und warum die Bauindustrie? Weil sie diese 18 Monate einfach verschwendet und letztlich den 24-Stunden-Service-Durchlauf, vor dem ich große Hochachtung habe bei den Großhändlern, um den zu garantieren, weil diese ganze Zeit einfach verblasen wurde. Ja? Und die dritte Geschichte, die mich zum Building Information Modeling führt, wenn wir über ein digitales Abbild eines Gebäudes, ob Sie ihn jetzt digitalen Zwilling nennen oder ob Sie es ein virtuelles Gebäude nennen, wenn wir darüber sprechen, ohne dass wir digitale Datenstandards einführen, dann können wir das gerade vergessen. Und das ist eine jener Entwicklungen, die momentan viele Planer, Ausführende und auch Produktproduzenten machen. Wir müssen in Zukunft auf allen Ebenen, auf der Entwicklungsebene simulieren können, lang bevor wir wissen, wie das Gebäude ausschaut. Wir müssen auf der Planungsebene ein virtuelles Bauwerk machen. Wir haben gerade letzte Woche gewonnen einen ESG Digital Award, weil es uns gelingt, in unseren digitalen Modellen in der allerersten Planungsphase, also in der Vorentwurfsphase, das Haus mit grauen CO2-Werten zu belegen, was ja nicht so schwierig ist. Wenn Sie in geordneten Familien arbeiten, gibt es ein Attribut an der richtigen Stelle, wie viel CO2-Belastung hat eure Kabeltasse. Und wenn ich sie austausche gegen eine andere Kabeltasse, ändert sich der gesamte CO2-Bedarf im Vorentwurf, meine Damen und Herren. Weil wenn das Ding ausgeplant ist, kann ich nur retrograd sagen, es ist mir gelungen oder es ist mir nicht gelungen. Aber ich brauche es ja ganz früh, um darauf reagieren zu können. Dasselbe gilt natürlich für die Errichtung, dass ich unmittelbar in dieser frühen Phase kalkulieren kann, dass ich meine Arbeitsvorbereitung darauf aufbaue, dass ich meine Bestellprozesse, wir nennen das Early Procurement, die wir zum Teil schon für unsere Kunden machen, was wir früher nicht durften. Lang bevor es einen Elektromonteur gibt, bestellen wir Decisive Items, Lifte, Rolltreppen, Schaltschränke, Kabeltrassen noch nicht, ja, aber in einer sehr frühen Phase bestellen wir das und stellen es dem Monteur bei, was angesichts der unterbrochenen Lieferketten noch interessanter ist, als das früher war. Ja. Und ganz besonders wird natürlich der Effekt dann interessant, wenn ich das Haus betreibe. Sie wissen, 80% der Kosten im Lebenszyklus entstehen während des Betriebs, 20% während der Errichtung und 2% während der Planung. Also wir als Planer haben mit einem minimalen Kostenanteil den größten Hebel. Ich sage immer, wenn ein Kunde mir 10% meines Honorars herunterverhandeln möchte, sage ich, gratuliere. Es ist Ihnen gerade gelungen, 0,2% der Lebenszykluskosten zu sparen, mit der großen Chance, dass ich Ihnen 50% davon versemmle. Ja. Hier und da wirkt das nicht immer.
Aber gerade auf der Betreiberseite ist es natürlich entscheidend, dass ich aus der Planung und der Errichtung eine vernünftige Dokumentation habe. Ich habe gerade mit einem unserer Elektroleute gesprochen. Wie schaut denn eine Dokumentation aus? Da kriegen wir von euch einen Katalog, wo alle Typen drin sind und du kannst dir dann aussuchen, welche Typen verbaut wurden. Das ist der Normalfall. Ja? Und das kann es eigentlich nicht sein. Und für den Rückbau, da tut sich für uns ein ganz neues Feld auf, weil wir plötzlich andere Arten der Immobilienbewertung kennen. Nämlich der des Urban Minings. Ja? Wie viel Kupfer ist in dem Haus, wie viel Blei ist in dem Haus, wie viel Aluminium ist in dem Haus. Meine Damen und Herren, das sehen wir heute schon, da wird es einen Riesensprung nach vorne geben. Und wenn ich jetzt dazu komme, wie kann das sein, BIM to Reality, dann sehe ich auf der einen Seite die Problemstellung, dass im deutschsprachigen Raum, auch im englischsprachigen Raum, wir die Schwierigkeit haben, einheitliche Datenstrukturen zu haben. Und wir schlagen vor, wir Planer müssen uns auf einen einheitlichen Content einigen, wo immer der herkommt. Ob das jetzt der ziemlich weit entwickelte DIN-BIM-Content ist oder ob das unser Content ist mit dem überlagert. Es muss einen eindeutigen Content geben, der dann auf eine wie immer Plattform vernetzt ist. Und auf diese Plattform, das zeige ich Ihnen im nächsten, diese Plattform hier, die ist dann die Schnittstelle zu den Produktdaten. Weil wenn ich als Planer von vornherein mit Produktdaten operiere, mit den teuer formierten Plugins, die Sie und andere entwickelt haben, dann habe ich 4 Probleme. Das erste Problem, ein Planer plant so nicht. Der wählt nicht aus 40 Familien eine Kabeltrasse aus im Vorentwurf, der hat eine Familie, die parametrisiert ist und wenn er zu einem gewissen Informationszeitpunkt weiß, was diese Kabeltrasse können muss, dann geht er auf eure Seite und sagt, welche Parameter erfüllen das. Die kopiert er sich manuell in sein Modell und das ist Basis für die Ausschreibung. Das zweite Hindernis, alle produktspezifischen Plugins haben ein Datenvolumen, das außer sie machen einen Dachbodenausbau, jede andere Projektgröße das Datenvolumen zerschießt. Ja? Ich brauche für eine Kabeltasse nur 2 Parameter und 3 oder 4 Attribute. Ja? Wenn ich diese 40, 50, die von euch aus der Produktion kommen, hineinnehme, zerschießt mir das volumensmäßig jedes Datenmodell für ein Gebäude von 20.000, 30.000 Quadratmetern. Die dritte Geschichte ist, dass selbstverständlich die Datengliederung der einzelnen Produkt-Plugins alle verschieden sind. Und wenn ich diese Datengliederung nicht in ein gesamthaftes Modell hineinbringe, dann kann ich damit nichts arbeiten. Lieblingsbeispiel ist die Brandschutzklappe. Da sind so ziemlich alle Gewerke damit verbunden. Ja. Die Lüftung, die Tragwerksplanung, die Architektur, die Elektro- oder Ansteuerung. Wenn diese Dinge nicht auf einer Ebene miteinander kommunizieren, habe ich da einen riesen Datensalat drinnen. Und ich glaube, dass dieses Modell, das Sie da sehen, also einheitlicher Content der Planer, die auf eine Plattform, in unserem Fall sind es 4.400 Familien, das sind viele, 4.400 Familien mit 15 bis 20 Attributen, ja, multiplizieren Sie das mal, diese müssen alle auf diese Plattform gemappt werden, heißt das Neudeutsch. Gemappt heißt nichts anderes, als dass wenn es im Planer-Content Brandschutzklappe heißt, und zwar durchgeschrieben und vielleicht mit großem B begonnen, heißt es auch auf der Plattform Brandschutzklappe. Wenn es heißt Breite, dann meint man die innenliegende Breite und ist am selben Platz auf der Plattform auf der innenliegenden Breite. Und wenn es Flanschgröße heißt, heißt es Flanschgröße und ist auch auf der Plattform unter Flanschgröße. Und das ist der Beginn, dass wir wir Planer in sehr früher Phase uns mit Produkten verbinden können. Quasi in jeder Phase, im LOD 100, im Vorentwurf, im LOD 200, immer wenn ich gerade eine Entscheidung brauche, gehe ich dorthin. Und das, meine Damen und Herren, ist in meinen Augen der einzige Weg über diese Informationsstandards, dass wir in relativ kurzer Zeit zu einer Bemusterung, es ist ja nichts anderes, zu einer Bemusterung kommen, die uns Planern riesige Produktivitätsfortschritte bringt, weil ich schildere Ihnen nur den Vorgang, wie der heute aussieht. Ja?
Also der Elektroplaner, der macht seine Grob-Layout-Planung, kommt dann in ein gewisses Stadium, wo er sagt, jetzt muss ich schauen, was für Kabeltrasse ich will. Dann geht er in euren Katalog oder wenn er gescheit ist, den ausgedruckten Katalog, weil er da schneller am Datenblatt ist, sucht sich die aus und übernimmt manuell die Daten in sein Modell. Das ist ja ein archaischer Vorgang, ja? Der tippt es ab. Ja? Und wenn er gescheit ist, macht er sich noch eine Kopie von dem und legt es in die Schublade, um dem Gewerkenehmer, der dann das Gewerk bekommt und der das erste Behinderungsschreiben schickt, dass das, was der Planer da gemacht hat, so nicht baubar ist, ihm dann vorzuführen und sagen, aber mit der Obo-Bettermann-Nummer sowieso ist das machbar. Ja? Und dieser Vorgang kann natürlich 1:1 abgekürzt werden, und zwar in jeder Phase. Und wenn ich dann diese Daten automatisch übernommen habe in meine Plattform, dann kann ich natürlich über i2 oder irgendeine andere Plattform automatisch ausschreiben und habe alle diese Daten konsistent drinnen. Wenn es dann euer Produkt wird, kann man natürlich da anhängen eure Lieferdaten und eure Umsätze bis hin zur Wartung, bis hin am Schluss natürlich zur Dokumentation, weil ich genau diese Geschichte kenne. Ja. So, dieser Aufbau von Informationsstandards, den Sie da sehen, der muss eben von hinten nach vorne, ja, vom Betrieb über die Ausführung in die Planung gehen und nicht umgekehrt. Wir Planer sind nur der allererste Beginn, aber wirklich wirken tut es bei diesen 80%. Und ich muss da hinten schauen, was für Systeme brauche ich im CRFM, im ERP etc. Gehe vor in die Ausführung, ja, und ganz vor in die Planung. Und wir haben den geringsten Informations. Und dann sehen Sie so eine Geschichte, wie gesagt, meine beliebte Brandschutzklappe. Ja. Was braucht die Planung, was braucht die Errichtung, was braucht der Betrieb und was ist dann relevant hinten für den Lebenszyklus. Und wenn wir das schaffen, meine Damen und Herren, und da bin ich überzeugt davon, dass das gelingen wird, ja, diese Bemusterung in einem neutralen Modell versus der heute am Markt verfügbaren digitalen Kataloge, dann schaffe ich die Probleme Dateigröße raus, dann schaffe ich die Probleme der Modellkompatibilität aus, des Content-Volumens, dann habe ich eine durchgängige Schiene bis zur Ausschreibung und Abrechnung und habe natürlich die verlangte Produktneutralität. Und ob das so klappt, das werden wir im ersten Quartal 2023 gemeinsam an diesem Produkt sehen können. Vielen Dank. Herr Professor, also Ihre Begeisterung, die zieht mit. Man hängt an Ihren Lippen, möchte noch mehr und mehr und mehr erfahren. Eine Frage habe ich noch. Wenn wir jetzt in 5 Jahren Zukunft blicken könnten, wo sehen Sie uns dann gemeinsam? Also ich glaube, dass wir in den nächsten 2 Jahren, da haben uns jetzt ein bisschen diese Corona-Hysterie und alle anderen Krisen geholfen, dass wir in den nächsten 5 Jahren über weite Strecken diese digitale Kette von der ursprünglichen Planung über die Errichtung bis in den Betrieb und den Rückbau zumindest bei 20% aller Bauten nachvollziehen können. Bin ich überzeugt davon. Aber halten wir fest, BIM ist kein Prozess, BIM ist eine Methodik, die wir alle erlernen müssen, Korrekt. Tag für Tag. Und die Voraussetzung, dass das klappt, ich sage nochmal, Veränderung der Kultur, also Vertrauen und Gemeinschaft. Schauen Sie, Vertrauen ist ja eine Geschichte, die nur über Transparenz geht. Warum haben denn wir heute kein Vertrauen zueinander? Weil es keine Transparenz im Prozess gibt. Die ganzen Open-Books-Prozesse und Open-Books-Verträge scheitern ja, weil wir uns einander misstrauen. Wenn Sie das aber in einem für alle nachvollziehbaren digitalen Modell haben, das ist der Door-Opener. Wir müssen es aber wollen. Ja? Dann muss ich sagen, ich will bei der Planung 10% verdienen und mich nicht genieren dafür. Ja. Ja? Und ihr dürft 30% verdienen und da müsst ihr euch nicht genieren dafür. Ja? Aber das ist die Grundsatzfrage. Kultur, veränderte Organisationen. Ich bin überzeugt davon, dass in den nächsten 5 Jahren mehr wie 20% aller gewerblichen Objekte in Design-Build-Verträgen gemacht werden. Ja, also dass Designer und Errichter gemeinsam an das Projekt herangehen, ist ja ganz klar, weil das sind derartige Vorteile, ja, die wir uns da einhandeln. Ich bin überzeugt, dass es auf der Organisationsseite zu anderen Organisationen kommen wird. Das heißt, eine Vergrößerung von Unternehmen. Ich sage nicht, dass wir das allein Seligmachende sind, aber meine Damen und Herren, 41% meiner Kollegen sind Ein-Mann-Büros in Deutschland.
weitere 44% haben bis zu 3 Mitarbeiter und weitere 11% haben bis zu 9 Mitarbeiter. Ja, wie soll denn in so einer Organisation eine Vertikalisierung funktionieren? Das glaube ich nicht. Und wenn diese 3 Dinge, Kultur, Organisation, Prozesse sich verändert haben, dann wird die Technologie schlagend werden. Und offene Kommunikation. Das ist um und auf. Herr Professor, vielen lieben Dank für Ihre Zeit, die Sie genommen haben. Ich hoffe, wir konnten alle sehr viel mitnehmen davon. Ich habe mir davon sehr viel mitnehmen können. Dankeschön dafür. Und vielleicht sieht man sich ja mal wieder an derselben Stelle mit viel mehr Erkenntnissen. Nee, in 2 Jahren können Sie die Plattform präsentieren und darüber berichten, wie viel nicht geht. Dankeschön. Vielen lieben Dank auch Dankeschön. Ihnen. Bis zum nächsten Vortrag. Danke.